Hallo und herzlich willkommen zu Truck Insider. Zum 10. Mal ist die European Truck Challenge ausgetragen worden, trotz der durch die Corona-Pandemie erschwerten Bedingungen. In der Brot- und Butterleistungsklasse um die 450 PS sind 3 Sattelzugmaschinen der Hersteller MAN, Mercedes-Benz und Scania angetreten, um herauszufinden, wie es um deren Wirtschaftlichkeit und vor allem die Fahrerfreundlichkeit bestellt ist. Als ersten Teilnehmer hat der Truck Insider den MAN TGX 18470 unter die Lupe genommen. Doch bevor es losging, erklärte uns MAN-Testingenieur Sascha Hoffmann die Besonderheiten der im Frühjahr auf den Markt gekommenen neuen Lkw-Generation des Münchner Herstellers. Wir von MAN treten bei der ETC 2021 mit unserem neuen TGX 18470 an. Beim Modelljahr 22 haben wir jede Menge neue Features eingebaut und unter anderem reduzieren wir dadurch den Kraftstoffverbrauch um bis zu 3,7%. Das erreichen wir unter anderem durch Überarbeitungen am Motor- und Getriebeschaltprogramm, aber auch durch unser neues MAN OptiView, ein Spiegelersatzsystem, das eigentlich die Sicherheit und den Komfort für den Fahrer erhöhen soll, aber auch beim Verbrauch einen kleinen Vorteil erzielen kann. Wie groß dieser Vorteil tatsächlich ausfallen wird, muss die Praxis zeigen. Was aber tatsächlich besser wird, wenn man das optionale System ordert, ist die Rundumsicht. Statt voluminöser Spiegelgehäuse sitzen links und rechts oben an der Kabine kleine Auslieger, in denen die Kameras untergebracht sind. Als Ausgabegeräte dienen Displays an den A-Säulen, rechts größer als links, sowie der Multimedia-Bildschirm in der Armaturenanlage. Und eines ist sicher, die elektronisch komponierten Ansichten der Kamerabilder bedürfen, wie beim Mercedes-Benz Actros, einer gewissen Gewöhnung. Im Inneren der GM-Kabine des 18470 hat der Hersteller spürbar Hand angelegt. Das Cockpit ist leicht zum Fahrer angewinkelt, was zwar den Durchstieg ein wenig behindert, aber ansonsten nur Vorteile bringt. Die beiden LED-Displays vermitteln ein klares Bild und die Bedienung der Informations- und Kommunikationstechnik per Doppelring-Dreh-Drückelement ist intuitiv und weniger ablenkend als eine Wischtechniklösung. Hinsichtlich der Unterbringung von Arbeitsmaterial und persönlichen Dingen bietet der MAN 18470 zahlreiche Ablage- und Staumöglichkeiten an. Zudem ist endlich der störende Kasten neben dem Fahrersitz für die Feststellbremse verschwunden. Die elektronische Parkbremse fügt sich nun in das neue Armaturenbrett ein. Auf der Autobahn zeigte sich dann, dass die aktuelle Version des GPS-Tempomaten Efficient Cruise keine Wünsche offen lässt. Zwar wurde das komplexe System um eine Vielzahl neuer Zusatzfunktionen erweitert, ist aber immer noch von der Bedienung her fahrerfreundlich geblieben. Sämtliche Features lassen sich einzeln einstellen, zu- oder auch abschalten. Dazu muss man sie in den Einstellmenüs zwar erstmal suchen, doch das gelingt nach kurzer Einweisung recht einfach. Gewöhnungsbedürftig ist allerdings die Eco-Roll-Funktion. Dabei wird der Motor in flachem Gelände durch einen beständigen Wechsel zwischen Beschleunigen und Rollenlassen laut Hersteller im verbrauchsgünstigsten Lastbereich gehalten. Aber die Geschwindigkeit verändert sich dabei im Bereich von etwa 3 Stundenkilometern nach oben oder nach unten. Das muss man mögen. Oder aber man schaltet die Einstellung ab. Alles in allem soll der MAN 18470 somit gut gerüstet sein, um eine überzeugende Vorstellung auf der Autobahn abzugeben. Wie er im Gesamtklassement der European Truck Challenge 2021 abgeschnitten hat, erfahrt ihr am 15. Oktober. In der nächsten Folge vom Truck Insider stellen wir die zweite Sattelzugmaschine an, die zur ETC angetreten ist, den Mercedes-Benz Actros 1845. Wir bleiben dran. Bis dann. Ihr wollt in Sachen Lkw und Co. immer auf dem Laufenden bleiben? Dann abonniert unseren Kanal auf Facebook und auf YouTube. Wir freuen uns über Likes und Kommentare.